Tada! Ich glaube nicht, dass da ein Schatz vergraben ist. Ihr habt ihren Jungen ausgegraben. Wir haben ein Kind totgefahren, Stevie! Habt keine Angst. Ich werde das schon regeln. Wir werden unser Baby kriegen. Sie werden es schon sehen. Keine Gemeinsamkeiten. Lass sie laufen! Wir müssen ihnen das Baby geben! Das ist mein Zuhause. Hast du verstanden? Ivan! Blast uns gehen! Nein! Nein! Ah! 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 Savage Island Ich bin ich. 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 Ah! Ah! Vielen Dank.